Record Electric e Inverfin auspician. Hallo, lieve vriend. Schijn dat je erbij bent. Vandaag hier van de frisse rond om terrein maten bij RCC. En vandaag hebben we ons een interessante thema uitgewählt. Dat zien die helemaal interessant hier. Ja? Die thema's, verschillende thema's, je hebt meer maar geld hier. Verschillende mensen aanhören. Alle handje thema's. En vandaag hebben we mal even mentale oder psychische Erkrankungen oder psychische Probleme reden. Wat mensen hebben. En toen hebben we ons Tobias Dertz eingeladen van het sanatorium. Also, Tobias, welkom zu dieser Terrorrand hier. Dankeschön. Ja, danke für die Einladung hier. Es ist für mich auch wat nieuw hier te zijn, aber ich freue mich, dass ich die Gelegenheit habe, hier auch ein bisschen mitzuteilen, was meine Arbeit ist, wie ich sie und was psychische Krankungen oder Erkrankungen, Störungen so sind. Ja. Vertel ons eenmaal kort, eerst maar een beetje met een aanvullende mensen hier hebt, wer du bist, wat hast du für eine Abgabe im Sanatorium? Ja, zoals u al ziet, Tobias Dertz ist mein Name. Ich bin in Fernheim abgewachsen. Habe sozusagen auch ein bisschen die Entwicklung von Philadelphia, wie mir immer sehr interessant. Am Anfang wohnen wir sehr buiten Philadelphia, nachher wie wir meist wieder im Zentrum nennen, bloß von der Entwicklung her. Man mit Ragaz abgeachtet und so eine Sache. Ging mir sehr schön. Also ich bin normal in Schule gegangen, Collegio. Ich bin befreit. Ich habe zwei Kinder. Ein Jung, der ist 10 Jahre alt. En een meisje dat 6 jaar oud. So, die gingen nu ook in de Schule. Ich habe eine wunderbare Frau. Ich überlege noch so, im Februar auch, dass ich wirklich eine gesegnete Familie habe. Ich bin wirklich dankbar für meine Familie. Schön, du warst hier über deine Abgabe im Sanatorium. Ja, meine Abgabe im Sanatorium ist, dass ich da im Moment der Betriebsleiter bin. Okay. Ich bin der Direktor. En deelwijs, oder hoofdtätig sozusagen, ist, sehe ich auch Therapeut oder Berater. Meine, ja, weiß nicht, ob ich ein bisschen erkläre, einfach vom Studium her. Da waren wir noch her, wir gehen noch einmal von der Karte Pause. En dann gehen wir auf das Thema an, das von der ganz interessant war, also bleef dabei. Zijn Bild war der 3 hier zum Terrain machen. Record Electric te ofrece soluciones de vanguardia en el tratamiento de aire comprimido, compresores a pistón y a tornillo de la marca Atlas Copco. Duran más y te acompañan por mucho tiempo en el trabajo. Record Electric, soluciones electromecánicas integrales. Te esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. Mueblería Paraíso, para construir y amueblar la casa de punta a punta. Muebles rústicos y finos para la cocina, el comedor, para la oficina y la habitación, para la sala y para el campo. Cepos, balancines, maderas para corral, construcción de casas prefabricadas de madera e isopanel, como también puertas, ventanas y cielo raso. Mueblería Paraíso, fabrica y vende en Loma Plata, sobre Avenida Central. Confío en que jueguen tranquilos. La tranquilidad de tener buenos momentos. Confío en un sueño tranquilo, sin sonidos molestos. Con el elegante diseño de los acondicionadores de aire Inverter Good Weather, me siento confiada. Además, no me preocupo por el consumo. Estoy tranquila porque tengo 3 años de garantía. Me siento confiada. Sentí la diferencia. Sentí Good Weather. Encontralos en Inverfin.
hier zijn we treed terrein Mate en vandaag hebben we ons Tobias. En Tobias Duitse. Hij is ook al een vriend van mij van ver. Hij schijnt die door te hebben. Tobias, ik steeds je twee. Ik pak dit jou een beetje aan om van de rond hier te reden wie te zijn. Maar dat is helemaal niet zo leicht, de Entscheidung te treffen. Dat is richtig. Als je een ganz kleine terrein, dan schreibst je de tijd in, dan ik allemaal sehr gleich fertig, die du bist. Dat wordt lang niet zo'n schöne terrein zijn, want ik du bist weer. Also, von der de Thema Tobias, Erkrankungen, was hat die eigentlich mal auf den Thema gebracht, mal seine Arbeit, als das denn wie gesagt, du hast studiert darauf, ja? Kannst du uns damit vertellen? Ja, ich würde sagen, dass auf jeden Fall Gottesführung hier war, dass ich hier sehen, das Arbeit. Nom Kollegio wist ich nicht recht, was ich tun soll. Ich habe so Durchschnittsnoten, Durchschnitt ein bisschen boven. En allgemein interessiert mich viel. En daarop ging ik dan zum Lehrerseminar, Instituto de Formación Docente. Ja. Ja. En daarna zie ik 5 jaar ook leraar geweest in primaria. Ging mir sehr schön, wie für mich eine sehr erfüllende Arbeit. Krijgt Kinder te leren, dus een contact, dus een Beziehung met Kinder op te nemen. En deens ergens wieder te vermittelen. Zij zijn wertvoll, zij zijn wat bijzonders. En zo een beetje een zodig streven. En dan gaf het aber ook immer weiter Schüler in de klas, wo ik mooi ergens wat essen. Wo die können sich nicht konzentrieren in der Klasse. Die sind irgendwie aufgelangt oder machen viele Probleme. Und dann überlegt, wie ein Wiederstudium zu machen. Meine frühen Age. Und wir würden dann ans Ziel wie Ascension, wir würden, und du wirst halt immer noch nicht genau, auf Biologie oder Psychologie. So wir zwei sehr verschiedene Bereiche, aber beide wäre sehr interessant für mich. Und wir organisieren alles. Mittlerweile war meine Frau dann auch schwanger. Und wir haben das dann so geplant, wir würden ein Kind kriegen, dann würden wir mit unseren Kleinen dann bei der Ascension und dann dort probieren uns Leben dort zu machen. Dort kommen aber anders als geplant. Meine Frau erlitt eine Postpartdepression. Dort gibt es einmal weiter, bevor noch eine Schwangerschaft. Ja. Dort in eine Depression fallen. Wenn der Stress irgendwie sehr hoch ist und so wieder. Und wir mussten dort einstellen. Wir können dort nicht haben. Naja, und dann dachte ich, okay, was ist mit Gott seine offene Dere? Die wären nicht toll. Für uns zijn, für mich zijn wir ganz klar, der ging Arbeit. Zwischen Arbeit steht das nicht an, alles wie klar. 9 Jahre later, oder in dem Jahr, entwickelt sich dann so, dass wir eine Gelegenheit kriegen in Kanada, ein Studium anzufangen. Dort wir Richtung ähnlich als Psychologie, hat aber mehr auch mit Therapie zu tun, mit Gesprächstherapie. Nennt sich in Englisch Counseling. Dort würde man so sagen, es ist eine psychotherapeutische Beratung oder auch psychosoziale Beratung, so in die Richtung. So eine allgemeine gesundheitliche Beratung. So, ja. Und dort haben wir dann getan, wir waren dann 3,5 Jahre in Kanada. Ich habe die Gelegenheit dann auch Englisch zu lernen, das war sowieso auch immer mein Ziel. Dat wir dann 2 Fliegen, wir sehr herausfordernde Zeit. Wat je krijgt zijn, dat is waarschijnlijk weer de herausforderung geweest zijn. Ja, ik ben daar eerst mal gesproken in der Universität, dat die hebben heel herausforderungen. Ja. Auf jeden Fall, dat wir sehr schwer. Und ich würde sagen, dort Lieder, und dort ist vielleicht dann auch ein bisschen ein Thema. Ich sage mittlerweile, dort Lieder immer auch aus einer, nicht aus was schlechtet. Ich probiere dort immer zu sein, das ist was Schweres. Ein Lied ist immer was Schweres. Aber ich probiere dort zu sein, aus einer Gelegenheit zu wachsen. Wenn ich irgendwie vorgestellt habe, immer dann, wenn ich mein Leben schwere Tiere gehabt habe. Und dort rausgekommen sind. Als wenn ich einen Schritt gewachsen bin. Und so immer Hans, da waren wir dann 3,5 Jahre. Und sind dann 2014 teruggekommen. Und dann bin ich von Anfang an in Irene auch tätig gewesen als Therapeut.
Okay. Van dan aan halftijdig en dan ook de andere halftijd wie ik dan 2 jaar als leraar ook nog een beetje. En dan ook als sociaal arbeider heb ik 3 jaar ook nog geschaft, halftijdig. En nu is het dan vol Irene. Okay. En so, das ist eine schwere Situation eigentlich, wat ich zei, dat so wie gesagt, dat is so ein bisschen schwer unternehmen. Ja? Wie mochten die Probleme, die schwere Situationen nicht einmal alle in den Stich gehen, wat afwensmelig is, nicht so? Dat is ganz zoals u zei. En een mail is dus gewoon als Möglichkeit, ja? Correct. Aber ich sage das einmal weiter, Gott hat hier unsere eterne Perspektive im Denken. Ja, er sieht nicht so wie, ich sage, dass am sie nicht danke sind, viel Herr an sie danke. Er ist nicht so der Mensch nicht. Wie zieht ihr so sehr leicht ab, was nu passiert ist, was wir hier nu durchkommen, eine mehr schwere Situation in diesem Moment. Ja? Und wir haben eine schwere Zeit wieder rüttetjetje. En waar die het man kan je kunnen situatie dat dit niet moet zijn weer rüttetjetje, we brauchen nog niet meer een eiwitje. Om te zijn waarom we dachten situatie dat kunnen oba nog veel dollar maar meer eiwitje. Gott is aan veel dollar interessiert in onze eiwitje. En ze interessante Anführung durch das Thema, wir gehen immer von der Kartepause und dann machen wir hier was aus, eigentlich eine mentale Erkrankung und wie wird sich das auf eine Person uit, was ja wieder leren von der. Also blijf dabei, zijn Bild war 3 hier zum Terrain macht. Donde hay energía, están los grupos generadores RESA de Record Electric para su hogar, negocio o industria. Garantía y respaldo técnico las 24 horas del día, los 7 días de la semana. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. TIT tiene más de 14 años de experiencia en la construcción de tinglados y techos de alta calidad y complejidad. Si piensa en construir un tinglado o necesita un techo para su casa, TIT es la mejor opción porque TIT brinda el servicio y trabajo de calidad que necesitan tus inversiones. Además ofrece paneles termoacústicos para el techo y pared. Contáctenos al 0981 20 22 21 TIT. En Loma Plata. Confío en que jueguen tranquilos. La tranquilidad de tener buenos momentos. Confío en un sueño tranquilo, sin sonidos molestos. Con el elegante diseño de los acondicionadores de aire Inverter Good Weather, me siento confiada. Además, no me preocupo por el consumo. Estoy tranquila porque tengo 3 años de garantía. Me siento confiada. Sentí la diferencia. Sentí Good Weather. Encontralos en Inverfin. Hier zijn we 3, Terrain Martin met een pauze gehad en ja, we hier wieder gaan. Einmal denk je helpen van den huishoudgerät brokken, dat is wat goede kwaliteit heeft, dan heeft Beko die antwoord voor die wanden van de beste technologie, de hoogste technologie en alle geräten aan en Beko dat vindt to be Inverfin. Zodat we eens erklären Sie schon mal ein bisschen, von was reden wir eigentlich, wenn wir von einer mentalen Erkrankung oder mentalen Störungen reden? Ja, vielleicht mal das einmal sagen, wir reden ja dann von so einer psychischen Störungen erst dann, wenn es büter dem Normalen ist. Aber was ist büter dem Normalen? Ja? Wenn ich kann nicht sagen, normal ist mir das am schein. Ja? Normales Leben heeft ook zijn Höhen en zijn Tiefen. Dat kan ook mal sehr diep zijn. Zum Beispiel, wenn ein Mensch ein bekannter gestorben ist, mein Partner oder so, ja, dann ist es ein sehr dieper Tief. Ja, dann hat es nicht schön oder so, das ist schwer. Und von einer Störung redet man dann, wenn die Person irgendwie nicht mehr aus der Drüt kommt. Oder wenn die dan würden wir vielleicht, wenn wir an die Depression denken, dann würde ich in ein Tief kommen und irgendwie da nicht mehr rauskommen. Das steht nicht still und das kommt bloß nicht mehr raus. Ich komme nicht mehr
im normalen Leben nennen. Beziehungen, die leiden. Irgendwie dort verhüllen es anders. Anders in dem Sinn, nicht mehr Müd auf Arbeit zu gehen oder irgendwie Schwierigkeiten mit dem Schlaf. Das ist meistens ein Thema von meist all von sehr vielen Störungen. Und dann ist aber auch das ganze Denken kann auch verdreht sein. Ja? Das ist auch eine Ortsstörung, dass einfach eine Person denkt, mit mir ist es nicht. Und so, ja, dann wird man einfach von einem falschen Denkmuster auch reden. Und so gibt es sehr viele Störungen, die Psychologen und auch Psychiater, die gehen von einem Buch DSM, DSM, wo die Störungen abgereicht sind, und da steht dann einmal, was für Symptome müssen sein, dort als eine Störung zu beschreiben. Grundsätzlich kann man sagen, eine Störung fängt dann statt, wenn die Person nicht mehr fähig ist, selbstständig das eine Leben zu führen. Ja, und damit dann auch Beziehungen, irgendwie damit Schwierigkeiten, ein normales Arbeitsleben, damit Schwierigkeiten, dann würde man evaluieren, ist hier eine Störung. Ja. So, da können wir vielleicht auch ein bisschen reden, was sind so die typischen Sachen. Okay, was finden wir hier in unserer Gesellschaft eigentlich für verschiedenste Störungen? Man bist ja für verschiedenste Sorten, ja. Ich meine, ich habe vielleicht nicht ganz Einzelheiten, jeder Sort angehen, ich stehe mir so fair aus dem breiten Timer. Ja? Ich bin Psychologe nicht, aber so ein kleines bisschen heute, weil ich das kompliziert war. Ja, gerade so. Und das ist mir auch wichtig, einmal zu erwähnen, ich bin auch nicht befugt, Diagnosen zu stellen, wenn ich nicht Psychologe bin. Okay. Ja? Ich bin auch nicht Psychiater, oder gar nicht. Dort sind auch Ärzte, die machen bei uns, und wir auch, auch eine Diagnose, oder die checken, was ist es nicht, aber wir finden dann auch viel mehr, was es dann wirklich ist. Wenn es Depression, zum Beispiel, wenn wir ein bisschen mal angehen, ist ein sehr, sehr großes Thema. Eine Person kann sich depressiv fühlen, heißt aber nicht unbedingt, dass er für Depression hat. Wenn es das vielleicht einfach bloß eine Weg, wo sie einfach sehr eng ist oder mittels ist, irgendwie so, das ist normal, das gibt es. Wenn es erst immer weiter wird oder tiefe Depressionen geworden, dann muss man auch ein bisschen, ist es nu vielleicht all in einer Familie, dort die Älteren und so, wenn es gibt auch eine genetische Veranlagung, dort die einfach die Veranlagung haben, dort Gehirn ist ein bisschen abgebaut, dort bei einzigen gibt es irgendwie mehr seine Freudenhormone, können wir sagen, seine Serotonin, wird das auch genannt. Wo dort einfach ausgeschaltet wurde, und dann fühlt der Mensch sich gut. Kann man nicht besser ins Parler annehmen, dass man den... Daran kommen wir noch. Also dort ist dann meist, dort ist vielmal auch eine Art von Behandlung. Dort einfach Menschen, die haben, da funktioniert das Gehirn ein bisschen anders. Die sind schwinder mittellos als andere. Ja, einfach auch, das kann man chemisch erklären. Dann gibt es aber auch natürlich die andere Seite, dass eine Depression ebenso kommen kann durch ein schweres Leben, durch schwere Erfahrungen. Wie Trauma, das kann ein Event sein, das kann aber auch Mobbing sein in der Schule, lange Zeit oder so. Das sind Sachen, da muss man sehr vorsichtig sein, auch zu sagen, ja, der ist erwähnt dort oder so. Ja, dort ist das ein Kombo. Ja, ich weiß nicht, wie sitzt du das? Ich habe, das ist nicht so sehr lang, kriege ich eine Erklärung, dass die Wissenschaftler ihre Meinung auch doorheen gekomen zijn dat krijgt van zo'n zaken passeren in de kindheid, dat kan ook laten aan de grote trauma's passeren, dat de fysische knullen, dus in ons verstand is hier een ganse naad van we namen die al die dreden banen, dat de fysische änderungen passieren dan dadurch, dat deswegen krijgt ook deze schwierigheden gegeven dat op verschillende situationen te reageren. Zo is het. Wenn ein Kind, also ich bin nicht Neurologe, aber auch von dort, was ich so gelernt habe,
erst funktioniert das so, wenn ein Kind entweder eine sehr schwere Kindheit hat, wenn dort vernachlässigt wird, oder wenn dort vergewaltigt wird, oder wenn dort auch ein schweres Event hat. Also je länger die dort schwer ist, desto schlimmer für die Entwicklung. Körperlich im Gehirn, auch die Entwicklung vom Gehirn. So, das hat einen direkten Einfluss auch, wie sich das Mensch auch entwickelt. Hat die eine sichere Bindung, eine sichere Beziehung zu uns, dann kann sich lehrt das Gehirn gut Beziehungen zu machen. En ook dat leert ook wanneer mij wat fehlt, wie gehe ich damit um? Während, sagen wir mal, ein vernachlässigtes Kind oder ein überbehütendes Kind irgendwie auch nicht wirklich lernt, mit Stress umzugehen. So wenn, sagen wir mal, ein Kind das wird irgendwie vernachlässigt, nicht Attention geeft, wat dit toch, dat prelt plus Luda. En Luda, bij dat eens wat uitvindt, vielleicht wat twee maken, der eens wat bij dat Aufmerksamkeit kriegt. Ja? Wenn es dort einfach die braucht. Und so kann sich dort dann auch entwickeln. Es kann eine Persönlichkeitsstörung geben, dass die Person, das Kind irgendwann auch nicht versteht, wie wirklich mit anderen Menschen, mit Compañeros in der Schule und so wieder umzugehen. Oder eben dort jetzt auch bei psychischen Störungen, dass die Intelligenz sich nicht gut entwickelt, wenn es zu viel Stress im Gehirn ist. Ja, das Gehirn kann sich nicht auf die andere Sache, die anderen Bereiche im Gehirn können sich nicht gut entwickeln, wenn es hier einmal eine Not ist, ja, einmal so ein Alarm ist. Kann sich das auch entwickeln, wenn eine Person all älter ist? Und nur eine beste und gesunde Person, statt eine mental gesunde Person, dass sich dort mit den Jahren entwickelt? Ja, also das ist möglich, dass das stimmt, aber die Wahrscheinlichkeit ist geringer, als wenn es bei der Kindheit passiert. Ja? So, die ersten Jahre bei der Kindheit die sind einfach schlaggebend für die Entwicklung vom Kind. Ja? Und, aber klar, wenn ich nu ein schrecklich schweres Erlebnis habe, sagen wir auch in Depression fallen oder Burnout kriegen oder was, das kann unbedingt auch mich dann later, auch wenn ich hier wieder zurückkomme, vielleicht begrenzen in Zukunft. Dass ich nicht mehr so belastbar bin, als ich vorher bin. Bestimmt. Wir werden noch einmal für eine kurze Pause gehen und dann mache ich ein bisschen hier. Wie geht man dann nicht mit seiner Situation ankommen und zurückkommen, kann man davon heulen, bleibt dabei, sein Fuß vor der Treppe im Terrain machen. Confío en que jueguen tranquilos. La tranquilidad de tener buenos momentos. Confío en un sueño tranquilo, sin sonidos molestos. Con el elegante diseño de los acondicionadores de aire Inverter Good Weather, me siento confiada. Además, no me preocupo por el consumo. Estoy tranquila porque tengo 3 años de garantía. Me siento confiada. Sentí la diferencia. Sentí Good Weather. Encontralos en Inverfin. Que la tecnología se adapte a tus necesidades. Record Electric te ofrece los sistemas de automatización y accionamiento WEC, ideales para aumentar su producción en la industria y para la seguridad en sus instalaciones del hogar. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le inspiramos en nuestra sucursal de Filadelfia o en nuestra casa central de Asunción. We treffen een schöne rond om terrein met van der met Tobias. Heb zoiets een broers genannt, dat is zijn bruder en den ga je nog beter. En het is een schöne hier te hebben van der Tobias. Dus je hebt maar schön met vrienden spazieren. En Tobias, we hadden hier een beetje angefangen over verschillende soorten van depressionen reden. Van mentale Störungen, psychische Störungen, eigentlich Depression. Was gibt noch für Störungen, wo Menschen mit was produziert das, was du erwähnt hast, die verschiedensten Traumas und so weiter. Was produziert das für Effekte? Ja, also von schweren Entwicklungsstörungen oder so was, da würde auch Persönlichkeitsstörungen zum größten Teil auch nennen kommen.
We hebben al also zum Teil ein Temperament. Ich glaube, wir haben immer so ein bisschen, es uns wird angeboren, wo wir sind. Aber wenn das ist ein Problem wird, das hat meistens auch mit der Entwicklung zu tun. Ja? Wo wir mit Erfahrungen und so weiter. So, da würde man dann von Persönlichkeitsstörungen geben, da auf der Tieren steht oder so. Dann würde man auch von Angststörungen reden. Dort Menschen einfach auch verschiedene Angststörungen haben. Ja, das kann auch eine Phobie sein, gegen Spannen oder Schlangen oder so was. Gegen Schlangen ist ja vielleicht noch okay. Ja? Ich habe einen erwachsenen Mann, der erste Kans opmet, in der Stadt. Ich sage, wenn een man je in de Spaan zet, dan springt hij op een stellen ab. Ja. En braucht es. Ja, krijgt. En dat is ook oké. En ik wil ook zo zeggen, dat braucht ook niet unbedingt een behandeling, zolang die persoon evens normaal het leven weer vieren kan. Ja? Dus is dat oké? Zolang het hem klauwen kan, ja. Dat is goed. Dan wordt het nog even rutschen. Ja, aber das ist jetzt wertlich. Wir lachen nicht darüber, aber jetzt ehrlich Menschen, was Lieder darin, ja. Und da würde man dann sehr empfehlen, die weiter ja, mit dem Kopf weiter die, ein Zappo, der kann mich nicht zum Tod bringen oder so, ja. Aber der Charpa, der reagiert einfach so sehr mit Angst, dort vielleicht auch einfach eine Behandlung wird brauchen, eine Therapie wird brauchen, dort der lernt ein Zappo auch einfach da wieder gehen zu lassen, ohne nu schrecklich Angst haben. Der macht ja dem auch nicht antworten und so wieder, ja. Aber dort sein Leben nicht durcheinander bringt. Kann das stemmen dat zo wat her ook einfach van een generatie verder komen dat mal angenomen mijn opa heeft mal een zeer slechte ervaring met een Zappa gehad. Ja, dat even erover kan. Daar is uit, of het nu genetisch is of niet, dat ik dat betwijfelen. Ik denk dat dat ook van Familienatmosphäre kommt. Ja? Wenn ein Elternteil nu vielleicht gerade seine Angst vor Fröschen hat, das immer drastisch auf die Kinder. Ja? Man kann das nu auch im Flug nehmen, wenn man will. Ja? So, das ist ein Ort, wo das Kind einfach miterlebt. Das sieht, oh, Papa hat Angst oder Ma schricht. Das wird schlimm sein. Ne? En dat is... Ich weiß nicht, als ich in der Sache nicht sehr klug nicht, aber eine Sache, die ich letztes Mal gelesen habe, das kann ich über die Epigenetik wahrscheinlich bestimmt alle Hand, dass Situationen gibt, wo sich eine Sache überdreht wird, was Denkensweise, was Ängste oder so wieder, ohne dass die Kinder überhaupt weiter, dass andere ook datzelfde Problem hebben, ja? Dat zich dat op een stelle waar je irgendwie matchelijk irgendwie zo dat een blauw pen en geschreven is. Ja? So, dat je even mijn weite Eva op twee tot ook gehört hebben. Ik wil dat nu niet weten of het werkelijk dan zo is of niet. Aber dat, wie weit je dat een groten invloed heeft ook bij de zwangerschaft. Wat dan alles passiert. Dat kann auch eine Traumatisierung sein. Du hier eigentlich ganz klar auch zu sein, ja, dass verschiedenste Sachen, drei auch Persönlichkeiten so wieder drei als die Eltern nicht kennen oder nicht, was sie überhaupt kennen, weil das sieht man immer weiter, wenn ein Baby von klein an für zwei gegeben wird oder so. Die haben alle Hand, die kämpfen durch themselves mit derselben Sünde als seine Eltern, ohne dass die überhaupt kennen. Ja, ganz korrekt. So, dat kan abhängig sein mit der Konstellation vom Gehirn auch. Und dann eben auch das ganze Verhalten thuis. Und eben die genetische Veranlagung. Gut, dann gibt es ja auch noch die Krankheiten, so Schizophrenie oder Epilepsie und so was. Da würde ich glauben, das ist nicht mehr ein Bereich von den Doktors. Aber da ist es eher weniger, dort Erfahrungen da so sehr große Rolle spielen. Dat einfach mal eine Krankheit ist, eine Störung ist, Entwicklungsstörung im Körper, wird mit Medikamenten behandelt wird. Ja? Und der Mensch muss dann eben auch lernen, damit umzugehen oder so, wird tun und wird von Fall und so weiter, dort zum Teil akzeptieren aus einer Krankheit. Es ist auch bei Depression zum Teil so. Menschen, die sehr veranlagt haben, eine große Chance ist, wenn es in einer Familie ist, dort auch nichts damit kämpfen will. Und dann gibt es verschiedene Arten und Weisen, wo ich lerne, damit umzugehen. Ja? Und wenn wir dann von Behandlung vielleicht auch reden,
je hebt het verschiedenste, wat man dann kann, um eine Depression dann zu heilen, zum Beispiel, oder damit umzugehen. Heilen ist nicht immer möglich. Also sagst du, es sind Situationen, die eigentlich unheilbar sind von menschlicher Seite. Ja. Ich glaube, es ist ein Wunder. Ich glaube, Gott hat manchmal angegriffen, das, aber aber das menschliche Sein, ja, für Situationen, da sei der Doktor einfach, du machst leben. Ich finde es fijn dat u dat ook aanbrengt, dat met een Wunder. Ik zie davon ook überzeugt. Ik glaube auch, dass das hilft. Aber gerade so menschliche Sinne würde man doch nicht erwarten, dass er davon frei wird. Ja? Bitte, ebenso dort passiert ein Wunder. Ja. Behandeling kann sehr verschieden sein. Also einmal haben wir unsere Doktors mit Medikamenten. Dort ist immer auch eine sehr wichtige Behandlung, was auch Symptombehandlung ist. Das heißt, da wird gecheckt, als die Person Meld löst, dann wird ein Medikament gegeben, was vielleicht den Meld ein bisschen stiert. Ja, dann damit er einfach ein bisschen mehr Kraft hat. Wann nu aber wir reden nu viel über Depression, aber das brauchen wir einfach aus ein bisschen Beispiel. Wann dort nu mit Medikamenten behandelt wird, würde ich auch immer empfehlen, auch Gespräche zu haben. Wenn das kann ja auch sein, dass die Depression kommt, wenn diese Person sich selbst wertlos fühlt, kann das sein. Kann sein, dass sie eine schlechte Ernährung hat. Dat kan ook doorgaan vieren. Dat kan zijn dat hij te weinig sport maakt, oder te weinig routine heeft. Dat een Glaube spielt eine sehr große Rolle auch. Und so, dort checkt man dann in Gespräche, eine Beratung oder eine Therapie. Ja? Dort prüft man dann einfach in diese verschiedenen Bereiche, um zu sehen, wird schon wie den Lebensstil ein bisschen verbessern. Also ich stamme mir so fair, also mit den Medikamenten, das ist auch klar, durch die bestimmte verschiedene Medikamente. Ich erinnere mich dann an dass ja für viele, die sich da auch selbst medikieren. Erstens mal die Frau, ist das, also wenn ich nu, man muss sagen, sie depressiv und mir jeder even nicht scheint, ist das gut, dass ich mich selbst mal gehen, sehe ich mir irgendeinen Stoff oder eine Pille oder was mir mit Schein am Mund merke. Ja. Je hebt ja immer wieder diese Fälle, wo sagen wir, ich habe ein Medikament angenommen, Antidepressivo oder so, mir hat das geholfen. Und ich sage, mein Freund hat auch das schwor, dann gehe ich und empfehle dem, das hat mir geholfen. Würde ich aufreden davon. Die Sache ist, jeder Körper reagiert anders. Auch auf Medikamente, dort gibt es verschiedene Antidepressivas. Und was die Psychiater besonders stellen, die proeven dat te differentiëren, is dat nu maar wat ongeboren, oder is dat nu van een situatie, oder so, wat is dat werkelijk, en die hebben ook nog andere areas waar die nemen, om zich een beeld te maken, welk medicament wordt hier werkelijk goed zijn. En dan wordt dat langzaam aangevangen, dat kan ook niet hastig zijn veel heeft. Dan krijgt die persoon ook een crisis, wenn dat ook met nebenwerkungen ontwassen heeft. Ja? Antidepressiva gleich eben, die hebben weniger, dat zijn maar andere medicamenten. Aber da wollte ich nicht zu viel sagen, das ist nicht mein Gebiet. Aber da habe ich noch ein bisschen eine Frau fertig. Wir gehen einmal für eine Karte Pause und dann kurz was reagiert zum Terrain Mate. Confío en que jueguen tranquilos. La tranquilidad de tener buenos momentos. Confío en un sueño tranquilo, sin sonidos molestos. Con el elegante diseño de los acondicionadores de aire Inverter Good Weather, me siento confiada. Además, no me preocupo por el consumo. Estoy tranquila porque tengo 3 años de garantía. Me siento confiada. Sentí la diferencia. Sentí Good Weather. Encontralos en Inverfin.
Hier waren 3 zum Terrain Mate en dat eerste jaar waren de laatste run hier. Van daar waren mir viele Frauen aanbouwend het leven. Vielleicht war Tobias nicht mal de Frage einladen, um das nach vorne zu bringen. Aber vertan Sie sagen wir mal ganz klar. Ich persönlich, ich habe also in meinen Jugendjahren mir nicht schein und ich sag mir auch, weil ich mich selbst mit zieren kann, ja, und das ist ein Problem, was ich von der nach der Gesellschaft sehr am Wasser habe, das ist das Thema von den Drogen. Ich fange dann mal mit Marihuana an und ich nachher, okay, eine Kokain und nachher Crack und meist alles hat geprüft. In meiner Erfahrung dann wird das, wenn ich erst täglich mein Marihuana nehme, das ist morgens, ab Mittag, so abends, irgendwann von daher dann hat man was steht, wo das nicht mehr die Wirkung hat. Ja? Und du machst einmal mehr und du brauchst irgendwas steuern, du brauchst irgendwas, was das bei den Medikamenten, die Doktor verschreiben, dann auch so, das, woran das wichtig ist, wenn man Doktor selber so redet. Korrekt. Auf jeden Fall ist es sehr, sehr wichtig, dass man diese Fragen mit den Doktor aufklären. Wenn es dort gibt einige Medikamente, die haben diesen Effekt, Schlupphelle zum Beispiel, ich glaube, das ist ein Beispiel, dass die langsam einmal mehr nehmen müssen, damit du denselben Effekt kriegst. Ja. Wie das bei anderen ist, kann ich nicht gut sagen. Aber da würde ich sehr appellieren wollen, dass ich als Patient dann auch diese Frage stelle. Was haftet op alleen Verwirkungen auf mich? Je hebt de Möglichkeit weniger, je hebt de Möglichkeit ganz auf der Bühne. Die Doktor sind im Generell sehr op dafür und sie wollen auch auf ihr aufmerksam machen. Generell ist ja jede Person selbst verantwortlich, ob sie die nimmt oder nicht nimmt, Medikamente. Ja? Der Doktor empfiehlt die. Ja? Und so, das ist von daher wichtig, wenn die Wirkung sehr verschieden ist. Einzige, würde ich sagen, ist so, dass so immer langsam hecher Mord oder so, dass je nach Störung auch, je nach Medikament. En andere waarom braucht dat niet. Dan krijg je eenmaal zo'n minimo, een stabiele basis en die wordt tot leven lang doen. Ja? We zaten dat aber af. Kan zijn dat dat dan ook goed randt, wanneer zijn levensstil ook dementsprechend verbeterd heeft. Oder kan zijn dat dat dan einfach braucht. Ja? Aber ich würde sagen, auch in meiner Erfahrung, Drogen sind eine Sache, Rand davon, das ist eine Sache, die wir hier immer mehr haben, das ist illegale Drogen, Marihuana, Kokain, es gibt noch viele andere Sorten, was hier einfach lokal zu erhalten sind. Das sind Sachen, die lohnen sich nicht. Das lohnt sich eben nicht. Dann, ich würde sagen, 100-mal euer du een soort tips van die Probleme hast met die dat niet schijnen en du läufst dat op deze weg kan die schijnen gaan, dan go liever naar de dokter. Aber nog veel wichtiger is, go naar Jesus Christus. Dat is de dokter, alle dokters. Der heeft de antwoord voor allem en ik zei niet situationen wo man vielleicht met dokter halb braucht, das sind Situationen en wo Medikamente ook een halb jaar zijn, aber als Doktor, das ist einmal der erste steht, wo wir haben, das ist nicht so? Das ist ganz so. Besonders krijgt wij van drogen reden, dat ik zei een grote gevaar, krijgt ook met onze media, dat ook ten deel drogenkonsum fördert. Waarom is dat zo? Wens wie dat Handy heeft een stimulerende Wirkung auf mich. Wenn ich dort stehe, dann werde ich wacker. Wenn ich auf den Mond dort hell, weiß wie alle dort, dann können wir schlecht einschlafen. Schlecht einschlafen. So, was passiert, wenn ich dort Handy wegschleiche, dann fehlt mir ins Wort. Ja, und so entwickelt wie ein Lebensstil, wo immer was fehlt. Wir brauchen immer so ein bisschen Stimulation. Ja? Und dat is dat wat die Drogen beide. Ja? Schwinn en een schönes Gefühl, aber dat zerstört das Gehirn, dat zerstört den Charakter, dat heeft een directe Uitwirkung ook op den Charakter, dat die Person wordt anders.
En ja. Du champion holt ook de wichtigheid van deze gesprekken aan. Dus dat is een weg van mentoring, ja? Van mentoria, dat is de weg van jongerschap, kan man zeggen, van die biblisch schneidt je van jongerschap mensen te helpen en je zo'n levensstil te hebben. Dat is besonders ook wat ik dan in binnen gesprekken doe, in de therapie doe, dat we einfach een wijze zetten, wat kan die inhoud geven wanneer die slecht heeft? Wat kost die gezonde tennen? Go naar God, bij dat, zij dem dat. Door je reden heeft een zeer grote werking door je vrede te vinden. Over de problemen wat man heeft. Ja? Oder einfach een gezonde levensstil te creëren. Ja? Vrienden hebben. Selbsthilfegruppen ist auch eine sehr wichtige Sache. Ja? Einfach immer wieder diese Zusammenkünfte, wenn's wir brauchen dort. Ja. Kann das auch Teil sein von Vorbeugung? Auf jeden Fall. Das ist eine Sache, die sehr, sehr wichtig ist, dass ich mich selbst diszipliniere. Discipleship in Englisch ist ja so eine Jüngerschaft, ein Jünger Gottes. Ja. Und da ist das Wort Disziplin binnen. Ja? So, und ich sehe das auch so, dass Gott nachfolgen ist, da ist ein großer Teil bloß Disziplin auch dahinter. Ja, und dort Disziplin kann ich machen, indem ich pünktlich Sport mache. Das kostet mir Anstrengung, aber da liegt auch Disziplin. Und dort kann mir dann auch helfen. Eine andere Sache, diszipliniert nicht zu sein, wenn die Versuchungen groß sind. Oder wo immer ich sehe, ja, wenn am Fleetje jetzt oder so, alle Fleetje, da muss ich dann nicht mitmachen, wenn ich weiß, das brauche ich nicht. Ich kann mich selbst beherrschen, ja. Ich kann mir die Fehler in Kontrolle bringen, für die ich verantwortlich bin. Das ist auch noch ein großes Thema. Für meine Fehler bin ich verantwortlich. Aber da würde ich viel leichter sein, weil wir die Nächsten können beschuldigen werden. Das ist so leicht getan. Aber damit jeweils dem anderen viel mehr Macht über mich. Ja, indem ich sage, der ist schuld, dass ich so doll bin. Dann jeweils an der Macht, er kann mit mir eigentlich tun, was er will, mit meinen Fehlern. Wie viel besser ist, dass ich sage mir so, okay, das, was ich tue, das bringt bei mir Euer ab. Was tue ich nun mit diesem Euer? Ja, und dann kann ich verantwortlich handeln und sagen, hier steht ab, das vertraue ich nicht. Oder so eine Sache. Ja? Dann kann ich auch so handeln, dass die Situation sich verbessert. Wenn ich das beschuldige, dann sehe ich mir als Opfer und ich setze in Wacht, dass die Situation sich verändert. Das habe jetzt so wichtig an. Das ist ja ähnlich der Reifenprozess. Ja? Wir fangen als ein Baby, fangen wir an, wo alle du sind für mich. Ja? Wir haben in 2 Jahren schon. Ja, das stimmt. Als Mama es singt und Papa es auch singt. Ja? Der kann manchmal nicht mal sein, wenn wir ans Bett am Morgen. Der braucht das. Aber inzwischen ich habe da mal so, das Bett ist mein. Ja? Aber wie gesund ist dort für den Jungen dort zu sein? Ja? Genau, en je moet eventueel oppassen te zijn, okay, ik zie niet in deze wereld eingestellt, omdat andere mensen mij dienen, sondern ik zie hier om andere mensen te dienen. En ik denk dat hoe ik met thuis kom op, met het ganze hier aanhouden, een van de wichtigste zaken is dat we leren, niet op onszelf te kijken, sondern andere mensen te dienen en gezond het leven te vieren. En ik geloof, in welke halt brauchen wir alle dabei. Tobias erwähnt ook al, het is schwer te zeggen wo eine Störung anfängt, dat te definieren. Wir haben alle verschiedenste Probleme en wir brauchen alle Halt. Jesus seine Jünger, dat wir ganz normale Menschen zijn, die brauchen Jesus seine Halt. En hij heeft ons een ganz klare Beispiel aan en zei, ik mag ons alle oproepen. Deze Halt te zieken en deze Halt te zijn van andere personen, dat we zelfs leren doen en disciplineerd het leven te vieren. Wat ons beschützen dat voor deze situationen. Weil het mag ik hier nog über alle 100 andere Frauen angehen, wie jetzt man eigentlich mit so einer Situation an und so wieder. Das ist vielleicht ein Thema für das nächste Mal. Kommen wir dann in Song. Aber nu, als onze tijd even aan zei, ik mocht dit nog helemaal kort ten gebed brengen met die type. So, bet met mij.
Himmlischer Vater, wir danken dir für das Gespräch hier von dir mit Tobias. Ich danke dir, Herr, dass du uns so einen Menschen gegeben hast, als Tobias, in unserer Gesellschaft, was uns halb bekannte verstehen, was mit uns passiert oder was mit unseren Freunden, mit unseren Familien und so weiter, Mitglieder passiert, wenn die in schweren Situationen sind, wenn die mentale Kränkungen haben. Und wir beten, Herr, dass du in jedem von uns halb das zu sein, was uns Teil kann sein. Om deze zaken fair te be, dat we een disciplineerde leven führen. En Herr Jesus, voor dat jaar wat we nog niet een Entscheidung getroffen hebben voor die, maar bid ik dat u nu mocht ons wat aanreden. En Herr Jesus, ons te klaarmaken, du bist de dokter over alle dokters. De meeste medicamenten, die pruimen die uitgeweitsten. Herr Jesus, wie mochten die niet uitweitsten? Ik bid Herr Jesus, dat u ons vallen des met die, dat u ons die vrede geven des, en die vrede geven des. Omdat we niet van de wereld brokken zijn, sondern dat we de wereld niet kennen. Verdienen Verherrlichung Jesus. Amen. Amen. Dankeschön, Tobias, für dabei sein, dass wir eine schöne Runde und auch die Dankeschön, für die Zeit zu nehmen und dabei zu sein. Ich erwarte, dass du auch eine schöne Rede gehört hast mit uns hier in Partie und so Gott will, sage uns weiter nächsten Dienstag hier bei RSI. Gott segne dich. Record Electric e Inverfin auspiciaron